Das sieht eklig aus. Also viel Hoffnung mache ma net bei der. Würstchen, nee. Schmeckt nach vegetarischem Fleisch irgendwie. Ah, Mama Leone. Lecker. Das ist ja Wahnsinn. Sind da Pilze drin in der Soße? Und ist das so eine Süß-Sauer-Soße? Allee, die Erfahrung is noch net so da. Aber das kriegst schon. Die schmeckt nach Sauren. Aha. Kann ich probieren? Na. Bäh. Boah, das schmeckt eklig. Mag ich net. Is gefährlich. Da ist eine Wurst drin. Aha. Puh, was treiben wir denn jetzt da? Die ist sehr, sehr luftig. So ein bisschen wie Sahne. Bin froh, dass ich nicht bayerisch bin. Ei, zack, ja,